Der Wind im Schilfrohr. Guten Abend, Madame. Guten Abend, junger Mann. Du bist ja in einem schönen Zustand. Suchst du ein Zimmer? Nein, danke. Ich warte nur das Gewitter draußen ab. Ich kann in diesem Land nicht bleiben. Aber hier regnet es nicht ständig. Ich traf Soldaten im Wald. Sie scheinen keine Troubadoure zu mögen. Sie haben mir alle meine Instrumente weggenommen. Du musst wissen, dass bis vor nicht allzu langer Zeit Musik ganz selbstverständlich zu unserem Leben gehörte. Aber dann kehrte unser König aus dem Krieg zurück und der Prinz war schwer verletzt. Der Prinz wurde taub im Krieg und stumm. Der König, überwältigt von Kummer, erließ ein neues Gesetz. Er stellte Musik zu spielen oder zu singen unter Gefängnisstrafe. Alle Musikinstrumente mussten zerstört werden. Zieh heute Nacht nicht weiter bei diesem Wetter. Ich kann mir kein Zimmer leisten. Ruh dich ein bisschen aus. Morgen kannst du auf dem Markt mit deinen Geschichten ein bisschen Geld verdienen. Geschichten singen ohne Musik? Das ist nicht sehr lustig. Ja, ich weiß. Aber haben wir eine Wahl? Auf dem Weg zu diesem Markt folgte ich einem Buchfinken, der so fröhlich wie hübsch war und mir sein Lied zwitscherte. Aber sein Trällern stoppte, als mich Soldaten schnappten. Sie zogen schließlich weiter. Von neuem begann der Vogel sein unschuldiges Lied. Hör auf! Bist du verrückt? Du widersetzt dich dem Verbot des Königs. Ah, dieser Vogel fällt nicht unter sein Gesetz. Pass auf, Troubadour! Was ist hier los? Sieh an, wieder der Troubadour. Machst du dich etwa über mich lustig?